Teutonisch-christliche Grundordnung. Ich bin der Herr, ich bin dein Gott, die Macht ist heilig hier auf Erden. Der Staat verleiht dem Mensch die Wahl, ein Schaf zu sein in seiner Herden. Im Namen Gottes spricht der Staat, er will das Wohl des Volkes mehren, erhöhen die Gerechtigkeit und sich an seinem Busen nähren. Du sollst nicht schaffen, spricht der Herr an einem Kirchenfeiertage, jedoch die Sonntagsarbeitspflicht stellt niemand hier im Staat in Frage. Du sollst stets ehren, spricht der Herr, die Taten unserer großen Ahnen. Die Alten steckt man in ein Heim, so macht man das bei den Germanen. Du sollst nicht töten, spricht der Herr, drum schickt der Staat auch die Soldaten mit Waffen nach Afghanistan zum Frieden schaffen, mit Granaten. Du sollst nicht vögeln, spricht der Herr, ein scharfes Weib aus fremdem Hause. Das Recht hat nur die Haute Volée, der Ehebrecher ist Banause. Du sollst nicht stehlen, spricht der Herr, so greift der Staat bei Bankenpleiten dem Bürger in das Portemonnaie und ändert so die Habenseiten. Du sollst nicht lügen, spricht der Herr, die Balken biegen sich vor Wahlen, kommt man durch Täuschung an die Macht, der Bürger muss die Zeche zahlen. Des Nachbarn Haus, so spricht der Herr, ist nichts für deine Wunschgedanken, die sind zu klein, die große Gier gehört den kolossalen Banken. Des Nächsten Gut, so spricht der Herr, soll ihm alleine nur gehören, solang er fleißig Steuern zahlt, sonst wird der Kuckucksklieber stören.